Zweites Heimspiel in Folge. Borussia Mönchengladbach ist heute unser Gegner. Heute auch mit dem Auswärtstrikot, obwohl wir zu Hause spielen. Aber ich habe euch ja gesagt, ich möchte auch gerne euch das neue Auswärtstrikot mal zeigen, was auch mit klarer Mehrheit gewonnen hat. Also auch ein richtig schön designtes Trikot, wie ich finde. Der goldene Adler auf schwarzem Hintergrund. Da hinten seht ihr schon in der Choreografie. So sieht es also aus. Finde ich richtig schön. Ja, an der Seite die Deutschlandflaggen. Da sind jetzt noch die Trainingsjacken drüber. Aber finde ich ziemlich cool. Auch richtig schön designt. Und heute mit 4-2-3-1 von Beginn an. Ich habe noch ein 4-3-3, eine offensive Variante mit reingebracht. Seht ihr hier unten. Und natürlich das 4-4-2. Ich probiere es jetzt im 4-2-3-1. Gladbach hat auch das erste Spiel gewonnen. Spielt auch im 4-2-3-1. Also eine ähnliche Formation. Vielleicht ein ähnlicher Spielverlauf wie gegen Hoffenheim. Das sah ja auch relativ gut aus. Nachdem wir zurückgelegen hatten, haben wir das Spiel noch gedreht. Ja, Usun unter anderem. Zweifacher Torschütze, Ekitike war auch mit dabei als Torschütze. Also vom Ergebnis her schon mal gar nicht so schlecht und spielerisch sieht das dann auch hoffentlich von Spiel zu Spiel immer ein bisschen besser aus. Man muss sich natürlich erstmal wieder ein bisschen dran gewöhnen. Neue Mannschaft, neue Spieler und so weiter und so fort. Aber ich bin mal guter Dinge, dass wir das im Laufe der Saison noch irgendwie ganz gut hinkriegen. Und Gladbach, da kann ich mich dran erinnern, da haben wir mit Münster im Pokal zum Beispiel auch ein sehr wildes Halbfinale gehabt. Am Ende natürlich dann noch mit Glück durchgesetzt, aber egal. Wie, fragt hinterher niemand mehr. Dieser Elias Jelat war auch jemand, der uns ziemlich auf den Sack gegangen ist da in den Spielen, das weiß ich noch. Aber gut, jetzt sind wir dran. Schnell umgeschaltet, Ekitike und Fofana. Gegen Itakura müsste eigentlich Fofana Geschwindigkeitsvorteile haben. Ekitike, erste Chance, ja, völlig frei und hinein ins Tor. 1:0. Und jetzt sehen wir das Trikot nochmal in seiner vollen Pracht. Schlicht gehalten, muss ich sagen, aber ziemlich cool. Dieses Goldene auf dem schwarzen Hintergrund, also mir gefällt's. Und das war sehr gut gespielt. Auch ganz einfach und in Ekitike hätten wir auch noch 1-2 Meter gehen können. Aber den Abschluss musste er suchen. Usun wäre auch da gewesen. Hier nochmal ein bisschen näher. Schön. Auch der Adler, das Logo, auch ohne diesen Rand, finde ich auch immer cool. Hatten wir ja bei Münster ebenfalls. Ja, und Ekitike, der kommt schon mal richtig gut rein in die Saison. Zweites Saisontor. Hat ja auch die wichtige Führung dann gegen Hoffenheim geschossen und jetzt auch erstmal die Führung gegen Gladbach. Ich weiß nie, wie diese Spiele dann verlaufen, ob das jetzt gut ist für uns oder halt auch eher nicht. Ob der Gegner jetzt dadurch stärker wird, wir werden das sehen. Wir haben es auch manchmal nicht in der eigenen Hand, das sei auch nochmal gesagt, das ist euch auch hoffentlich klar, dass ich nicht ja alles selber bestimmen kann. Vieles hängt auch ab, was das Spiel möchte. Das ist natürlich ganz klar. So, Fofana auf den anderen Fofana. Guck mal, der kann auch gut von Weiten schießen und wisst ihr wer noch? Usun kann es auch. Schade, aber dann natürlich wieder geblockt, warum auch nicht, Itakura. Aber trotzdem versuchen hier auf Pressing zu gehen und dann hier, da müssen wir den Ball gewinnen. Robin Koch macht das und dann haben wir erstmal wieder Ballbesitz hintenrum. Sehr schön gemacht. Und wenn die Chance da ist, dann natürlich schnell nach vorne über Usun. Der kriegt hier den Ball, Ekitike kommt wieder, wo ist er? Da ist er, diesmal mit dem Kopf, war zu schlecht. Leider zu schlecht, aber wir müssen den jetzt abfangen, komm. Dimitrio gegen Kleindienst, super. Der wird auch eine richtige Granate, hoffe ich zumindest. Dimitrio, ich kann es nur nochmal wiederholen, 17 Jahre jung von Atletico Madrid, der hat auch seine 60 Millionen Euro gekostet. Also gar nicht so verkehrt. Und wir sind schon wieder vorne. Adingra, ja, Ekitike muss ein bisschen weiter einlaufen, aber die Flanken, ey, die klappen auch hier bislang noch nicht so. Das ist das, was sich auch aus Münster fortgesetzt hat, die Flanken. Egal wen ich da habe, das funktioniert irgendwie nicht. Kleindienst haben wir gut im Griff. Bislang. Der hat zwar auch einige Aktionen vorne, hält die Bälle, aber verliert die dann auch Gott sei Dank schnell wieder. Und dann geht es wieder nach vorne. Diesmal über die andere Seite, Fofana. Ist auch gut, dass wir ein bisschen variabel sind, dass wir nicht nur über links spielen und auch nicht nur über rechts. Fofana, der kann ruhig durchlaufen, also der Yusuf Fofana. Malik Fofana kommt auch mit, schön mit der Hacke. Und jetzt in der Mitte, da ist er frei. Da ist Koopman, das hat auch einen guten linken Fuß und natürlich wieder abgeblockt. Warum auch nicht? Und dann was abseits von Ekitike? Höchstwahrscheinlich, ne? Sonst hätte er nicht gepfiffen. Ja, okay, war die Fußspitze. Das gefällt mir schon mal richtig gut. Und ihr seht, klar, diese Viererkette ist vielleicht auch auf der einen Seite langweilig, aber es nützt was. Mit der Dreierkette wäre ich nie so gut zurechtgekommen. Die muss ich auch nochmal irgendwann installieren, weil ich finde, das ist trotzdem eine gute Formation. Wenn man zum Beispiel mal hinten liegt, wenn man mal was probieren möchte. Da ist dann vorne die offensive Präsenz da, aber defensiv, da waren ganz schön viele Lücken gegen Hoffenheim. Das hat mir dann doch nicht so gut gefallen. Jetzt kommt mal Dimitrio mit nach vorne. Ein bisschen riskant, da dürfen wir halt nicht verlieren.
Und das macht er auch nicht. Can Uzun gegen 2, 3 Gladbacher. Wieder Adingra. Mal gucken, wie die Flanke kommt. Die kommt wieder nicht gut. Wir kriegen Ekitike nicht ins Spiel rein. Also zumindest vorne mit Flanken. Kriegen wir den nicht so gut gefüttert. Und die Gladbacher kommen. Schön verschieben hier. Mit den Sechsern. Die Verteidigung gar nicht anrühren. Sagt sich auch mal so leicht. Aber irgendwann müssen wir halt auch mal, ne? Rega ist dazwischen. Oh, er kriegt den nicht ganz. Das ist jetzt wieder so eine Phase, so eine Chance für die Gladbacher, die wieder durch Zufall wahrscheinlich zustande kommt. Koopmeiners und Uzun kriegen das dann nicht geklärt. Jetzt die Chance, Achtung. Dimitriou kommt da nicht hin. Was macht denn Santos? Oh, das ist ein Torwartfehler. Das ist mal ein eiskalter Torwartfehler, wie er im Buche steht. Da kann ich ihn auch nicht rausnehmen aus der Schuld. Was war das denn für ein Gurkentor hier? Da stehen wir auch gut eigentlich. Da setzt sich Zaniolo durch. Und das ist ja ein Rückpass. Also den kannst du mit dem Fuß stoppen. Warum er den nicht hält? Also da muss er gar nicht mit der Hand hin. Den kann er auch mit dem Fuß stoppen. Um Gottes Willen, ey. Das ist schon wieder lächerlich hoch 3. Also den muss selbst auch ein Keeper halten, der noch nicht eine 70er Gesamtstärke hat. Also tut mir leid. Das meinte ich mit den Sachen, die ich nicht bestimmen kann. Was soll ich da machen? Selber den Keeper spielen? Also das fand ich schon sehr, sehr FIFA-mäßig wieder und sehr, sehr FIFA-typisch, EAFC-typisch, nennt wie ihr es wollt. Das darf so nie fallen, das Tor, das wisst ihr auch. Das weiß auch das Spiel selber, dass das nie so fallen darf. Von daher, ja, absolut lächerlich, dass es hier 1-1 steht, aber ist so, wie es ist. Müssen wir durch. Müssen wir ein bisschen mehr machen jetzt fürs Spiel. Und den Fehler wieder wettmachen. Das gibt nicht. Die haben einen Torschuss. Wollen wir wetten, die haben maximal 2 Schüsse. Ich gehe davon aus, die haben maximal 2 Schüsse und ein Tor. Ein geschenktes Tor quasi. Das war nicht mal ein Schuss. Sie haben einen Schuss. Das kannst du nicht mal als Schuss gelten. Das war ein Rückpass. Das war ein eiskalter Rückpass auf Santos. Aber gut. Dafür wird er uns hoffentlich auch wieder ein paar unhaltbare Bälle halten. Wir werden sehen. Ich bin gespannt, was die zweite Halbzeit noch mit sich bringt. Wenn das so weitergeht mit den zufälligen Aktionen, dann haben wir noch viel Freude. Also ich nicht. Aber die Gladbacher dann wahrscheinlich. Uzun mit Fofana. Yusuf Fofana. Kann er mal alleine machen. Der Durchbruch. Yusuf Fofana! Jawohl! Und die erneute Führung. Wichtig, kurz nach der Pause das Ganze wieder zu egalisieren. Das war, wie gesagt, wirklich lächerlich. Also das konnten wir nicht so stehen lassen. Und Fofana, der kann dann auch mal antreiben aus dem Mittelfeld. Ne? Mit seiner 85er Gesamtstärke. Der bricht da auch mal ganz anders durch als manch anderer Spieler. Sehr, sehr schön. Also, der hält nicht nur den Laden zusammen mit Koopmeiners. Der geht auch mal mit nach vorne und dann ja, ins lange Eck gezogen. Freut mich für ihn. Und dann geht's weiter. Mal gucken, was das Spiel jetzt noch für uns bereithält. Achtung, nächste Chance, nächster Schuss und Santos. Diesmal hat er den. Den schweren, den hat er. Aber Vorsicht, Szene lebt noch, läuft noch. Weigl, Achtung, nächste Chance, nächster Schuss. Und Santos. Die Gladbacher wechseln, bringen Honorar für Baumann. Okay, auch einer für die Flügel. Wird wahrscheinlich hier kurz gespielt, ja, Honorar. Mit Kiloso, Rega, ja, gibt wahrscheinlich, warum auch immer, wieder einen Freischuss. Ich stelle einfach nur meinen Körper dazwischen, er läuft gegen. Was soll ich machen? In Luft auflösen geht nicht. Jetzt müssen wir in der Mitte aufpassen. Flanke kommt, Zaniolo. Oh, da geht keiner richtig hin. Und Gott sei Dank ist der Kopfball nicht so platziert, aber da muss auch einer hingehen. Julman geht zu den Spurs, gewechselt von Marseille, 75 Millionen. Stattliche Beträge, aber ich darf gar nicht rummeckern, wir haben ebenfalls so viel Geld ausgegeben. So, nächste Chance. Koopmeiners, gut gespielt, Uzun. Oben muss Adingra durchlaufen, ja. Aber der bekommt es halt mit den Flanken nicht so hin. Das ist halt sein großes Problem. Koopmeiners. Mit Fofana, schöner Doppelpass. Vielleicht auch mal er mit dem Durchbruch. Ne, es geht wieder über den Flügel, Adingra. Mit der Flanke, aber da ist halt keiner. Oh, ins Nichts, ins Aus. Das war leider nicht so perfekt. Also Flanken in diesem Spiel, das ist, glaube ich, egal, mit wem du da spielst. Die sind echt nicht gut. Die funktionieren nicht. So, Listic für Uzun. Bringen wir mal hier ein bisschen mehr Geschwindigkeit rein. Aronson würde ich auch gerne mal probieren. Vielleicht für Adingra. Vielleicht kriegt der ja die Flanken besser hin. Mal gucken, wer hier der langsamste ist. Listic. Ja, wobei jetzt ist er Paxton Aaron. Dann müsste der eigentlich in die Mitte. Ich probiere den einfach mal aus.
Und dann schauen wir mal. Und Hugo Duro für Ekitike. Der ist bislang auch ein bisschen blass in der zweiten Halbzeit geblieben. Hugo Duro, der ja auch gegen Hoffenheim nicht getroffen hat, ne? Ne, da waren es Usun und Ekitike. Duro ist dann zwar reingekommen, der war glaube ich auch mit dran beteiligt, aber hat nicht getroffen. Und jetzt müssen wir halt auch das dritte Tor nachlegen. Also so dominant wie hier spielen in der zweiten Halbzeit, das ist bislang sehr, sehr schwach auch von Gladbach. Müssen dann auch nochmal eins nachlegen, um auf Nummer sicher zu gehen, weil man weiß in diesem Spiel nie. Habt ihr ja gesehen, erste Halbzeit. Und jetzt werden wir versuchen, das zu verändern. Listisch. Holt den nächsten Eckball raus. Eine Stunde rum. Ne, Fofana muss in die Mitte rein. Den macht mal Koopmeiners mit links. Schön zum Tor hingezogen. Mal gucken, finden wir einen Abnehmer. Wir finden Duro. Zunächst mal Listisch. Und Brown. Komm, setz dich da durch gegen Kone, Junge. Setz doch einfach deinen Körper ein. Vorbei an ihm. Dann passiert nichts. Verstehe ich nicht. Da kleben sie am Gegner, ey, anstatt mal an ihm vorbeizugehen oder irgendwie den Ball versuchen zurückzuerobern. Aber nein. Haben sie irgendwie nicht hinbekommen. Und hurra, das müsste Abseits sein. Kleindienst, das ist kein Abseits. Achtung, Tim Kleindienst. Und wieder die erste Chance. Die erste richtige Chance eigentlich in Halbzeit 2. Wir spielen auf Abseits. Das geht schief, leider. Und dann fallen schon wieder 4 Tore. Unfassbar. Also wir kriegen auch den Laden hinten nicht stabil. Aber das war doch Abseits. Im ersten Moment hätte ich fest damit gerechnet. Ja, dann kann halt kein Keeper der Welt was machen. Der geht dann halt immer rein. Du kannst nur hinterher gucken. Du kommst dann mit dem Verteidiger nicht hinterher. Ja, was willst du machen? 4-3-3? Wir probieren es mal. 4-3-3 habe ich jetzt installiert. Jetzt bin ich mal gespannt, ob das irgendwas bringt mit den Flügeln. Das was außen breit machen mit dem Zehner. Dimitrijo Fofana ist wieder da. Mit dem nächsten Durchbruch. Warum denn nicht? Duro in der Mitte. Abgefälscht und dann rückt danach. Da ist Listisch. Und die direkte Antwort. 3-2. Hier jagt ein Spektakel das andere. Das ist Wahnsinn. Es wird halt nie langweilig. Wie gesagt, wenn ich noch mehr Überzeugungskraft brauche, damit ihr hier auf Abonnieren klickt, ja, als neuer Zuschauer, dann weiß ich auch nicht mehr. Und für Listisch freut mich das natürlich auch. Der hat in Münster schon gebombt wie verrückt und vorgelegt, dass die Wände gewackelt haben. Und hier trifft er, belohnt sich. 3-2. So, ich glaube aber, so spontan, dass das nicht das letzte Tor gewesen ist. Ich hoffe für uns, ich hoffe, dass wir jetzt hinten ja, den Laden dicht halten, habe ich auch schon vor dem zweiten Gegentor gesagt. Kannst halt nichts machen. Gladbach ist wieder da. Über Kleindienst. Nein, der darf nicht durchkommen. Dimitrijo ist da. So, auf jetzt vielleicht die Chance umzuschalten. Wie schnell, wie präzise machen wir das? Über Listisch und außen über Paxton Aronson. Der ist aber auch ganz schön schnell. Hat zwar nicht so einen hohen Wert, aber ist trotzdem schnell. Hat die Übersicht. Schade, Duro wäre da gewesen. Duro wäre da gewesen. So, Fofana ist auf der Außen. Dann machen wir jetzt mal eine andere Variante. Der kommt mal hier kurz an. Malik Fofana. Der Ball ist lang in der Luft. Duro kommt leider nicht ran, aber kommt Paxton Aronson. Der ist früher da. Muss den Ball eigentlich haben. Oh, und die Gladbacher schießen den ins Aus. Alles gut. Also, Schlussoffensive. Schlussphase ist hier eingeläutet. Eine Viertelstunde ist es noch. 3-2. Wieder 3 Tore. Wie gegen Hoffenheim, aber leider ein Gegentor mehr. Vielleicht schießen wir aber auch dafür nochmal eins mehr. Listisch wäre sehr, sehr wichtig. Duro muss sich fallen lassen. Wo lässt er sich fallen? Da lässt er sich fallen. Aber leider abgefälscht. Leider steht da wieder jemand dazwischen. So, und jetzt aufgepasst. Die Gladbacher kommen über Onura gegen Brown. Ah, den müssen wir haben. Koopmeiners, jawohl. Nicht gut geflankt. Gott sei Dank nicht gut gespielt. So, nächste Chance. Nächste Aktion, Duro. Wieder läuft Listisch durch. Schöner Ball von Duro. Und das kann die Entscheidung sein. Listisch! Der Doppelpack und das 4-2. Und das könnte es gewesen sein. Gut, dass der Ball ankam und dann, ihr seht, Listisch, wie stark der im Abschluss mittlerweile ist. Ist auch eigentlich ein Startelf-Kandidat, aber Can Usun wirkt noch ein bisschen beweglicher. Von der Technik her auch vielleicht ein kleines bisschen besser. Ich könnte auch mit einer Doppel-10 spielen, da kommt dann wieder die Dreierkette ins Spiel oder 4-2-2-2. Da könnte ich dann sowohl Can Usun als auch Listisch spielen lassen. Vorne dann mit einem Zweiersturm mit Hugo Duro und Ekitike. Das sind dann alles so spontane Überlegungen. Aber ich streiche meinen Satz von vor 2 Minuten, dass das die Entscheidung war.
Die Gladbacher sind nämlich nochmal dran. 4-3. Ohne Worte, oder? Also unfassbar. Wie diese Spiele hier teilweise verlaufen. Ich weiß auch gar nicht, was sie hier simuliert haben. Was sie sich davon immer wünschen oder erhoffen. Und der geht halt auch immer rein. Es geht wirklich jeder Schuss rein. Das ist wirklich, wirklich deprimierend. Manchmal, phasenweise. Ja, aber man kann das schon anhand von verschiedenen Bewegungen, wie die Spieler so ein bisschen... Ich kann das gar nicht beschreiben. Ihr wisst es selber. Man weiß eigentlich schon 2, 3 Spielzüge vorher, dass der Ball jetzt reingeht. Ich kann euch das gar nicht beschreiben. Es ist halt einfach so. Ich habe dieses Gefühl immer oder manchmal und ihr habt das sicherlich auch. Grobmeiners rauscht vorbei. Also der kann auch gut von Weiden schießen. Ihr wisst, was ich meine. Ich weiß nicht, wie ich es beschreiben soll, aber ihr wisst, was ich meine. Diese Bewegungen, wenn zum Beispiel der Ball durch die Füße durchgeht, durch die Brust, keine Ahnung. Wenn er sich ganz merkwürdig dreht vor dem Schuss. Oder wie zum Beispiel vor dem Ausgleich. Als Santos dann irgendwie das Spielen verlernt hat. Und jetzt müssen wir nochmal aufpassen. Bitte, bitte nicht, ey. Bitte, bitte nicht. Lass uns das hier noch irgendwie gut und halbwegs vernünftig über die Bühne kriegen. Oh, Kleindienst aufgepasst. Die letzte Chance, Dimitriou ist dazwischen. Und Brown, Gott sei Dank, ey. Den habe ich schon hinten drin gesehen im Tor. So, letzte Aktion. Fofana, nochmal nach außen. Paxton Aronson ist frei. Schöner Spielzug. Der kommt nicht mehr an, aber Schiri darf gerne abpfeifen und das ist es. Das 4:3. Nächster Sieg zu Hause. Wieder spektakulär, wieder viel Trubel. Die Gegentore, besonders über dem ersten Tor, hängt ein ganz, ganz großes Fragezeichen. Aber es ist egal. Anfang ist erstmal wichtig, dass wir viele Punkte holen. Jetzt haben wir schon mal 6 Punkte. Zweites Heimspiel in Folge gewonnen. Und irgendwann müssen wir die Defensive in den Griff kriegen. Ich weiß nicht, ob wir das überhaupt hinkriegen. Ob wir wieder so ein wildes Torverhältnis bekommen wie in Münster. Aber unter dem Strich, wenn wir jedes Spiel gewinnen, dann nehme ich auch gerne mal so ein wildes Spiel in Kauf. Also ich bekomme hier Spiel für Spiel immer mehr und mehr graue Haare, wenn ich so Spiele hier erlebe, wenn ich so Gegentore vor allem bekomme. Also wie gesagt, beim ersten Gegentor, da brauchst du dich nicht mal hinlegen, da kannst du einfach stehen bleiben wahrscheinlich. Brauchst du einfach nur rüber, dann fängt er den irgendwie ab. So, nächster Gegner Wolfsburg, jetzt schon. Drittes Spiel, erstes Auswärtsspiel. Platz 3 gegen Platz 1, also schon mal ein Spitzenspiel am dritten Spieltag. Ob wir nochmal auf dem Transfermarkt tätig werden. Ich habe bislang auch noch kein Angebot für einen anderen Spieler reinbekommen, den ich jetzt nicht mehr bräuchte. Aber ich würde halt gerne noch diesen Mittelfeldspieler vom VfL kriegen. Diesen Ishikawa heißt das, glaube ich. Da gehe ich dann aber nochmal die letzten 10 Stunden separat auf den Transfermarkt. Schau, wo er eventuell auf der Torhüterposition, auch wenn dieser Fehler jetzt... Ah, warte mal, was ist das denn hier? Wird er hier was umgestellt? So, warte mal. Adingra muss nach außen. So, Usun. Ich lasse ihn trotzdem drin, weil ihr seht, Baumann ist jetzt 37. Der hat zwar immer noch um 11 Stärken die bessere Gesamtstärke, aber ich möchte mit Santos einfach spielen. Weil der muss ja auch mal langsam rangeführt werden. Baumann mit 37, vielleicht für die Pokalwettbewerbe oder so, weiß ich nicht. Oder wenn halt mal irgendwie Not am Mann ist. Aber ansonsten ist dieser Kader halt vor allem auch vorne in der Offensive und im Mittelfeld richtig gut. Außenverteidiger könnte man nochmal überlegen, ob man da nochmal was findet. Ich denke da so an Darling Jong war oder auch ein Kaba, aber ich möchte jetzt Preußen Münster nicht leer kaufen. Apropos Münster, da gucken wir natürlich auch jetzt gleich nochmal drauf, wie die gespielt haben, ob die jetzt auch ihren ersten Sieg haben oder zumindest mal Remis gespielt haben. Wir sehen es hier an der linken Seite, die haben 1:0 in Wolfsburg verloren, das war beim ersten Spieltag, ne? Genau, zweiter Spieltag zu Hause, haben sie gegen Bremen gewonnen. Also erster Sieg für Münster, freut mich, 3 Punkte, Platz 10, stehen vor den Bayern, die haben bislang nur 2 Punkte, haben natürlich auch einmal Remis gespielt oder zweimal Remis gespielt. Und jetzt das Spitzenspiel gegen Wolfsburg. Wir grüßen von ganz oben. Haben bislang die meisten Tore geschossen, haben aber auch mit die meisten Gegentore kassiert. Schon 4 Gegentore. Ja, absoluter Treppenwitz. Also, wenn man auch sieht, wie man die Gegentore bekommt. Das ist ja das Schlimme. Ein Gegentor zu bekommen ist ja nicht mal schlimm. Wenn es gut rausgespielt ist, wenn das ein super starker Gegner ist. Aber sowas, weiß ich nicht. Also, wir haben hier noch den Deadline Day. Ich werde mal gucken, was sich noch so ergibt. Sowohl auf der Abgangsseite als auch auf der Zugangsseite. Und dann sehen wir uns wieder zum nächsten Spiel gegen Wolfsburg. Spitzenspiel, Daumen nach oben da lassen. Kostenloses Abo, wenn ihr das bis jetzt noch nicht gemacht habt. Viel Spektakel wird euch noch erwarten. Viel Spektakel hatten wir schon. Und wir hatten gerade mal 2 Spiele. Also, was wollt ihr noch mehr? Macht's gut, bis zum nächsten Spiel. Ciao, ciao.